Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda Oracle of Ages. Und weil das so heißt, gehen wir auch grad in das Portal, wo uns durch Ages transportiert. Und wo kommen wir raus? Wir kommen raus vom Arsch der Welt. Nein, nicht ganz. Schwert auswählen ist keine schlechte Idee. So. Und wir erkunden zuerst mal die Höhle, weil, ja, wow. Das halbes Herz auffüllen. Dankeschön, Dankeschön. Vielen Dank für deinen Service. Ich würde mich ja verbeugen, wenn ich das in dem Spiel könnte. Kann ich aber nicht, darum, ja. Sagen wir's, lassen wir es bei mir danken. So. Also, haben wir da jetzt bald die ganze Insel erkundet. Ich würde schon sagen. Da kommen wir also wieder zurück. Okay. Jetzt ist die Frage: In welcher Zeit gehen wir in den Dungeon? Ich würde sagen, wir gehen in dieser Zeit mal in den Dungeon. Level 3. Mondscheingrotte. Ich habe das Gefühl, ich habe Level 2 vergessen. Weil in der letzten Folge, wo ja gerade anschließend an die Folge aufgenommen, Moment. Die Folge ist anschließend an die letzte Folge aufgenommen worden. Und also direkt so, weil sonst wäre das Portal, also ich könnte das schon wieder nachstellen, aber das wäre ja viel zu umständlich. Auf jeden Fall, das ist ja gerade direkt anschließend aufgenommen worden und ich habe das Gefühl, es könnte schwierig werden. Und irgendwie habe ich dort gesagt, ja wow, wir sind schon beim zweiten Dungeon. Habe ich irgendwas gesagt. Sehr geschickt, wenn das jetzt schon der dritte Dungeon ist. Also entweder habe ich den zweiten verpasst, weil ich kann mich wirklich nicht daran erinnern, welches der zweite Dungeon ist. Ah doch! Das ist die komische fuck, Grotte gsi, wo eingestürzt ist zuerst. Und die kann man nochmal von hinten besiegen. So. Das ist die komische Grotte gsi, die eingestürzt ist. Und ich glaube, die kann man kaputt machen, dann passiert was. Die Frage ist, was? Ein lautes Geräusch dringt aus der Ferne heran. Ganz so, als ob sich etwas losgelöst hätte. Haben wir Arcanum-Kerne? Wir haben, glaub ich, Arcanum-Kerne. Okay, da. Vier Kristalle halten fest, was weiterführt. Huhu. Also normalerweise macht er Huhu, da mal irgendwie nicht so. Also wir haben vier Kristalle, die müssen wir kaputt machen und dann geht irgendwas anderes kaputt, okay. Dann wir mal schauen, was haben wir da? Wir haben da. So, da. Fuck, was mache ich? So, ob da was nützt? Ich bezweifle es irgendwie. Ah doch, zum wieder rauskommen. Glaub. Hä? I'm confused. Okay, dann so dort hin. Dann geht das kaputt. Dann kann man das so verschieben. Und dann kann man das so verschieben und dann sind beides kaputt. Oder auch nicht. Kann man das verschieben? Kann man. Sinn und Zweck erschließt sich mir noch nicht ganz. Ah, jetzt kann man das da hier verschieben. Und dann kann man das da hier kaputt machen und dann löst sich wieder was. Und wenn wir sowieso noch einen Schlüssel brauchen, glaube ich jedenfalls. Ja, losgelöst. Kann man das da hier auch noch verschieben. Nochmal eins vielleicht? Jo. Und das bringen wir jetzt einfach in die gleiche Position wie die anderen. Und zwar so auf, zweimal auf, zweimal ab und pam, Schlüssel. Dankeschön. Es geht ja wie ein Klacks. Wie geht Klacks? Wenn ihr vielleicht gemerkt habt, verwirre ich mich selber. Und ich glaube, ich habe vorhin noch irgendwas erzählen. Ah, genau. Ich habe gesagt, irgendwas von wegen, ja, wow, ist schon der zweite Dungeon. Und jetzt haben wir in jede sechste Folge haben wir quasi einen Dungeon, weil das ist schon die 12. Folge. Es ist die 13. Folge gewesen, weil das ist jetzt die 14., weil die letzte ist dann für die 13. gewesen. Das habe ich auch viel sehr früh gemerkt. Kann man die dann nicht da schieben? Und jetzt gehen wir mal da durch, so, weil dann kommen wir nachher wieder rauf. Und ja, also abgesehen davon, dass ich am Schluss hure gefehlt habe, letzte Folge, ist das jetzt der dritte Dungeon und das ist die 14. Folge. Das heißt, wir haben circa jede vierte bis fünfte Folge ein Dungeon gemacht. Was ziemlich viel ist, wenn ich das mal so sagen darf. Okay. Du gehst kaputt, du auch. Danke. Ich glaub, da geht noch der ganze Viech runter, wo man jetzt oben der Kreiselviech, wo man 90 Grad Dreieck umdreht, wenn man all die Kristalle kaputt machen. Das heisst, wir können jetzt einfach mal da ein bisschen schauen. Was haben wir denn da? Wir haben das Viech, das wir kaputt machen. Kaputt, kaputt, kaputt. Und das macht die Tür auf. Super. Oh, die hasse ich. Also die Viecher kann man nur mit Bombe kaputt machen. So wie das. Das ist ja einfach. Kann man da irgendwie durch oder so? Nicht so ganz, hä? Da auch nicht. Ich muss wirklich oben durch. Oh Gott. Also muss man dich auch mit einer Bombe kaputt machen. Super. Und, oh, muss ich jetzt erst durch? Ich kann zuerst mal oben durch. So viele Auswahlmöglichkeiten. Machen wir zuerst den Kristall kaputt. Jetzt haben wir schon 3 von 4. Wow. 5 Minuten in dieser Episode. 5 Minuten in dem Dungeon. Und wir haben schon 3/4 vom, ich glaub, vom grössten Rätsel in dem Dungeon gelöst. Fuck. So. Okay, also irgendwie sind wir schnell. Und anscheinend liebt man das Spiel auch besser als Oracle of Seasons. Very mysteriös, very mysteriös. So, was haben wir da? Wir haben da so einen komischen Treibsand. Das heißt, wir können da so bumm. Und dann wird der lebendig. Und das sollte man eigentlich kaputt hauen können. Nicht. Aber wir können vielleicht mit Bomben kaputt machen. Theoretisch. Ja, komm. Tot. Karte. Kompass. Okay. Es war 50-50 Chance gewesen, von dem her. Es hätte ja können sein. Hätte ja können sein. Ah, da kommen wir nachher wieder raus, wenn man dort, wenn es wieder umstellt, weil wenn wir raufgehen, stellt es um. Dort runter gehe ich jetzt noch nicht. Sondern zuerst da hin. Was ist da? Fuck. Was ist da? Weißt du, dass wir müssen das gleich wie da machen? Ja. Okay. Wieso? Die Rätsel sind alle gleich. Wieso frage ich eigentlich noch, was man muss machen? Also sind sowieso klar, weil schau mal. Aha. Ich bin so schwer, ich Pflanzen kaputt machen. Kann man die, die kann man nicht so kaputt machen, gell? Nein. Also die können nur so kaputt gemacht werden. Was auch ein bisschen nervig ist, aber ja. Hätte man eine Flöte, könnte man sie so kaputt machen, aber die haben wir irgendwie noch nicht. Ich weiß gar nicht, woher wir die bekommen. Sterbe doch einfach. Fuck. Endlich, einer ist kaputt. Du machst auch noch kaputt. Oder auch nicht. Jetzt aber. Komm schon. Jetzt. Ah, what the fuck? So, jetzt. Boom. Dankeschön. Und Karte. Yay. Okay, schauen wir mal, wie das aussieht. Es sieht aus wie eine Sichel. Weil Sichelinseln und Mondscheingrotte und das ist ein Halbmond. Wow! Das ist aber... Die haben sich aber viel überlegt da, hä? Also, muss man den Entwickler schon schauen. Jetzt sind wir wieder am Anfang. Das heißt, wir kommen da endlich raus. Und gehen da oben wieder rein. Ups, das, aua. Okay, dann gehen wir da so. Und dann gehen wir da runter. Und dann gehen wir da durch. Und rauf und zerstören den letzten. Ich glaube, ich habe gerade einen Speedrun, so ist voll so ein guter Lauf. Also nicht ein Speed, ja eigentlich schon ein Speedrun, weil schnell und so, aber wir hätten einen Schlüssel. Wir hätten sogar einen Schlüssel und da ist es da. Oh Gott. Steinerne Ritter empfinden keine Furcht vor deiner Klinge. Ja, aber Bomben werden sie schon lehren. Wie ist das gewesen? Wir können da nicht mit dem kaputt machen. Das heißt, vielleicht brauchen wir das Item, das wir da bekommen. Okay. Ich glaube, Boomerang sind auch wirksam gegen steinerne Ritter. Fuck. Kann ich die irgendwie kaputt machen oder so? Oh, die gehen. Ah, die werden lebendig. So. Das ist der erste haben wir schon mal, weil ich so einen voll miesen Trick abgezogen habe. Zweite haben wir auch schon. Yay. Und wir haben kein Bo. Wir haben Was? Ah, gib mal Bombe. So, jetzt machen wir noch. Ah, fuck. Okay. Keine Bombe verschwenden. So. Du stirbst grad von Anfang an, gut. Und du nicht. Okay. Fuck. Ich soll keine Bombe verschwenden. Oh Gott. Ja, da wird irgendwie nichts, habe ich das Gefühl. Eine. Aber da lange. Also wenn wir jetzt die zwei mit einer Bombe kaputt machen. Wie soll da gehen? Komm da rein. Bist ein braver Ritter. Kommst du wieder zurück? Ja, eine mache ich kaputt, aber nein. Wow. Okay, Wie wär's da damit? Wir verschieben das Meeting mit den Ritter auf einen späteren Zeitpunkt und gehen zuerst mal da rauf und erkunden, was der macht. Vielleicht bin ich dann noch ein bisschen. Oh fuck. Schild, wo bist du? Da. Ich verschanze mich jetzt da hinten. Kann ich ja so kaputt. Aha. Das ist einfach hure langweilig da. Fuck. So. Tschack. Ich fühle mich wie so ein Jedi, wo so Laser abwehrt. Tsching! Tschung! Tschiu! Ja, komm. Wow, ich kann die so kaputt schlagen. Da habe ich auch noch nicht gewusst. Okay. Wieso nicht? Was machen wir denn da? Oh, fuck. Ah. Ich hasse die. Die kennt man einfach nicht. So, gehen wir runter. Und dann mal schauen, ja, da Glück haben, ist gut. Und da haben wir nochmal so einen kleinen, nervigen. Oh wow, zwei aufs Mal. Danke. Oh Gott, ist denn da voll mit denen? Okay. Da jetzt sicher wieder. Da haben wir einen. Ah! Wir haben keinen Schlüssel. Vielleicht haben wir da oben einen Schlüssel. Vielleicht auch nicht. Wir haben vielleicht einen Schlüssel. Wir haben 30 Rubin. Es wäre zu schön gewesen, um wahr zu sein. Und da sind wir doch schon gewesen. Wie haben wir denn die? What the fuck? Okay, mal schauen auf der Karte. Das heißt, ein Schlüssel haben wir noch und für das müssen wir. Ja, ihr habt es erraten. Also beziehungsweise ich weiß nicht, ob das der Schlüssel ist, aber wir müssen die scheiß. Oh fuck. Aua. Ja, kommt. Oh Gott. Also eine bessere Falle hätte es nicht können machen. Also ich meine, ey, ich komme so ins Schweiz. Es ist ja nicht so, als würde ich jetzt einhändig spielen oder so. Oh mein Gott, oh wow. Puh. Oh Gott, das ist wirklich anstrengend. Oh mein Gott, oh, okay. Dankeschön. So. Gehen wir doch mal da wieder. Einer tot. Fuck. Und ja, selber verletzt. Oh Gott! Okay. Es fährt wieder gut an. Ja. Ah, gut. Dann immerhin leben. Du musst da durch, du musst da durch, ich weiß es. Gut. Ich habe noch drei Chancen für den letzten. Und eine habe ich versaut. Fuck, zurück. Ja. Oh Gott. Und wir haben einen Schlüssel bekommen. Yes! Oh Gott. Das ist ja nervenaufreibend wie gar nichts. Okay. Jetzt gehen wir rauf. Wir gehen dort rauf. Wieso kommen wir nicht dort rauf? Verarsch mich nicht. Laufe ich halt wieder. Ja, und. Na. Nee. Gott. Ja, wieder das super schwierige. Oh mein Gott. Oh wow, Steinbrock auf mich zufliegen. Oh, es tut mir so weh. Au. Jedi, Swing, Swoosh. Was ist das, was ich nicht kann beschleunigen? Das ist unglaublich. So. Ah, da noch. Gut. Jetzt gehen wir da runter. Hoffentlich werden wir nicht getroffen von irgendeinem Viech, das ich hasse. Die sind erstaunlich ruhig. Was machen denn hier? Und die, also bleiben die gekillt oder was? Scheint so. Geil. Oh. Das ist sicher der Zwischenboss. Ja, das ist sicher der Zwischenboss. Also würde ich sagen, wir sehen uns das nächste Mal, wenn wir schauen, ob da wirklich der Zwischenboss ist. Weil wenn es der ist, dann werden wir den in den Boden stampfen. Und in der nächsten Episode der andere Boss geht auch noch. Okay, vielleicht haben wir doch ein bisschen viel vorgenommen, aber wir werden es schaffen. Also, wir sehen uns das nächste Mal. Tschüss.